Spiel steht an. Beide Mannschaften haben schon eine ganze Menge erlebt in diesem Wettbewerb. Da lässt vielleicht auch schon die Kraft, die Konzentration ein bisschen nach. Aber heute heißt es nochmal, sich richtig zu motivieren. Ja, das ist natürlich ein ganz wichtiger Punkt, den du angesprochen hast, Tom. Sind sie jetzt schon müde? Können sie all das noch einmal zeigen, was sie schon mal hier auf dem Feld bewiesen haben? Also ich bin sehr gespannt, wie fit sie tatsächlich sind, die 22 Akteure da unten. Aber ich glaube, es wird eine richtig gute Partie. So eine, da hat er geahnt, wohin der Ball kommen würde, und bringt die Fingerspitzen noch an den Ball. Oh, das war ein guter langer Ball und jetzt könnte es gefährlich werden. Gut gemacht. Riesenmöglichkeit. Ah, den hat er gut gehalten, aber für den Stürmer ist noch was drin. Ja, und quasi zum Start dieser Partie gibt's gleich einen Eckball. Und jetzt steht er völlig frei. Das ist ja unglaublich. Zieh ab, Junge! Ja, da bringt er zwar die Fingerspitzen noch an den Ball, aber der ist immer noch heiß. So, der Ball ist draußen, gibt Eckball. Oh, war das eine schwache Ecke. Und irgendwie bringt der Verteidiger da noch einen Fuß ran. Ah, das ist ja ein Weltklasse-Dribbling. Wie macht er das überhaupt? Achtung. Und die Gastmannschaft ist hier als Erste erfolgreich. Na, und hören Sie mal, was jetzt auf den Rängen los ist. Ein wunderschöner Treffer. Die Chance erkannt und sofort reagiert und das Tor gemacht. Ja, gefällt dem Trainer. Ja, das war eine Glanzparade des Torhüters. Ja, bloß weg damit. Ja, da hat er den Braten gerochen. Ja, der hat das Talent, der hat die Technik. Er weiß, wie man's macht. Ja, der Schiedsrichter hat ein Foul gesehen und entscheidet auf Freistoß. Ja, köpfen kann er. Ja, jetzt könnte sich hier was entwickeln. Jetzt müsste die Flanke kommen. Also Freistoß gibt's auf alle Fälle. Und jetzt warten wir ab, ob's darüber hinaus auch noch die gelbe Karte gibt. Und der Schiedsrichter greift in die Tasche und gelb. Ja, Foul, gelbe Karte, richtige Entscheidung. Und jetzt heißt's Abwehr, aufgepasst. Tor, und jetzt ist ja alles wieder offen, liebe Zuschauer. Ein Tor mit absolutem Seltenheitswert. Klasse gemacht. Freistöße sind die Spezialität von diesem Mann und das wissen wir nicht erst seit heute. Ja, Foul, aber der Schiedsrichter gibt wohl keine gelbe Karte. Und direkt in die Mauer. So, ja, in diesen Schuss musst du dich erstmal reinwerfen. Hat er getan, war auch wichtig. Ja, Torwart will kein Risiko eingehen, klärt. Ja, und wenn sie es dem Abwehrspieler so leicht machen, bitte, schon hat er wieder den Ball. Ja, der Ball war nicht nur lang, sondern auch genau gespielt. Und das Dribbling stammt anscheinend aus dem Lehrbuch für den Fußballsport. Den Ball nach vorne gepasst. Ja, das hat er gut gemacht. Ja, und dafür hat er das Auge. Klasse gespielt. Ja, könnte sich was draus entwickeln. Tja, ich glaub, da hätte der Schiedsrichterassistent gar nicht die Fahne heben müssen. Das hat der Unparteiische schon selbst gesehen. Abseits. So, ausgeglichen der Spielstand zwischen diesen beiden Mannschaften ganz kurz vor dem Ende der ersten Halbzeit. Alles, was aus dieser Situation entstand, ein Einwurf. Erste Hälfte unentschieden, 1:1. Ja, das war eine richtig interessante und spannende erste Halbzeit. Beide Teams mit exakt gleichen Spielanteilen. Schauen wir mal, ob sich das verschiebt im zweiten Durchgang. Wir sind gespannt darauf, was die zweite Halbzeit bringen wird. So, wir sind bereit zur zweiten Halbzeit. Schiedsrichter auch. Spieler sind alle da. Auf geht's. Ja, und solche Bälle zeichnen einen guten Mittelfeldregisseur aus. Bloß weg mit dem. Das wird sich der Torwart gedacht haben. Wunderbarer Pass. Also die Abseitsfalle funktioniert. Das kann man nicht anders sagen. Ja, und die Wiederholung zeigt deutlich, das war schon korrekt entschieden. Also der Ball scheint ihm förmlich am Fuß zu kleben. Das ist unglaublich. Genau auf den Keeper. Ja, das ist einfach super. Dieses Zweikampfverhalten, diese Technik am Ball. Das war für jeden ersichtlich hier im Stadion ein klares Foul und das muss die gelbe Karte geben. Oh, der hätte genau gepasst, aber mit den Fingerspitzen war er noch dran. Ja, müssen wir darüber diskutieren? Nein, es gibt Freistoß. Ich verstehe ja, dass nicht jeder harte Zweikampf eine gelbe Karte nach sich zieht, aber hier wäre sie mit Sicherheit angebracht gewesen. Und klasse Abwehrparade des Torhüters gegen diesen Kopfball. Und der war weiß Gott nicht von schlechten Eltern. Er spielt den Ball quer. Ja, Tom, den hat er richtig gut gehalten. Weg mit dem Ball. Ja, rüdes Foul und Sie sehen's, der Schiedsrichter greift schon in die Tasche. So, für ihn ist die Partie gelaufen nach dieser gelb-roten Karte. Platzverweis. Ja, und da musst du als erfahrener Spieler auch wissen, bis hierhin und nicht weiter. Ja, das sah gar nicht so schlecht aus von der Kopfballtechnik her. aber da fehlte noch ein gutes Stück zum Torerfolg. Ja, und wenn sie so weiterspielen, dann wird's irgendwann klappen, was das Führungstor angeht. Ganz alleine stand er da, ganz alleine, aber leider halt auch im Abseits. Oh, da müssen wir aber noch mal einen genauen Blick drauf werfen. Knappe Entscheidung. Abseits ja oder nein? Ja, und die Mannschaft jetzt wieder im Ballbesitz. So, jetzt muss der Schiedsrichter aufpassen. Gibt Freistoß nach dieser Grätsche. Das Spiel wird härter. Ein brutales Foul, das eindeutig mit einer Karte hätte bestraft werden müssen. Und es gibt die erste Auswechslung des Trainers in dieser Partie überhaupt. Na, klasse, wie der Abwehrspieler das gemacht hat, hat den Ball zurückerobert. Ja, da hat er noch nicht mal den Ball gehabt. Freistoß. Wenn man das Foul in der Zeitlupe sieht, wird deutlich, dass der Schiedsrichter hier eine Karte hätte zücken müssen. So, mindestens eine Auswechslung steht bevor. Das scheint so gut wie festzustehen, denn wir sehen, die Spieler machen sich da am Spielfeldrand doch schon intensiv warm, bereiten sich auf einen Einsatz vor. Der Trainer wechselt aus. Gute Kopfballtechnik. Jetzt hat er die Situation geklärt. So, der Trainer bringt jetzt hier gleich zwei frische Spieler in die Partie. Ja, schön in die Offensive per Kopf. Ja, da gehört schon eine Portion Mut dazu, sich in diesen Ball noch hineinzuwerfen. Das war ein richtiger Zuckerpass. Und das sieht so leicht aus. So locker, wie der mit dem Ball umgeht. Ja, die Flanke war einfach nicht scharf genug gezogen. Überhaupt kein Problem. Ja, der Torhüter klärt hier erstmal. Ja, klasse, direkt umgesetzt, das Passspiel und dann auf den freien Mann. Ja, schönes, langes Zuspiel. So, den muss er jetzt verwandeln. So, der Ball trifft den Pfosten und ja, das sieht vielversprechend aus. Das wird gefährlich. Und das ist schon souverän, wie sie hinten in der Abwehr stehen. Und so viele Spielunterbrechungen gab's nicht. Es werden nur 2 Minuten nachgespielt. Klasse Schuss. Und der ging ganz knapp vorbei. Ja, und jetzt wollen sie natürlich auch noch hier das Siegtor. Ich kann von hier oben sehen, dass sich doch eine Reihe von Spielern da am Rande der Seitenauslinie warm machen. Und da fällt der Schluss nicht schwer, dass der Trainer gleich mindestens eine Auswechslung vornehmen wird. 1:1 Unentschieden, das Schlussresultat. So, Tom Beyer sagt Dankeschön, liebe Zuschauer, für Ihre Aufmerksamkeit und vielen Dank natürlich auch an Sebastian Hellmann.